Keine Ahnung, wer du bist, bitch. Ich schnapp deinen Typ und verpiss mich. Ich weiß, du denkst, dass du durch mich Keks kriegst. Aber sorry, gibt's nicht. Hallo. Wir haben Ellie am Set heute. Du kommst nicht mal in den Club rein. Lowkey in deiner Top 5. Digga, wie kann man so lost sein? Du kommst nicht...